Hallo lieber Sven von der Eschach-Kobolde, wir bedanken uns recht herzlich für die Nominierung bei Cool Water Challenge. Wir, die Rotweilteile, sind nicht Wasserschein, was wir jetzt unter Beweis stellen. Und hier melden sich die Rotweilteile mit einer Außentemperatur von 30 Grad und einer Wassertemperatur von 50 Grad. Wir fühlen uns wie bei Füttnern. Sonnenbrille auf und ab ins Café, wo ich die schönen Frauen auf der Straße seh. Dann Sprung mitten rein in den kalten Pool und ein Kalkbierin, ja, ziemlich cool. Sonnenbrille drauf und ab zur Liegewiese, wo ich für mich in Lisa eine Liegeliese. Wir lassen uns gehen und wir lassen uns braten, alles andere kann ne Weile warten. Und wenn nix draus wird wegen sieben Grad, dann kippen wir zu Haus, versäckte Sand ins Bad. Im Radio spielen sie den Sommerhit, wir singen in der Wadewanne mit. Jetzt ist Sommer, egal ob man schwitzt oder friert. Sommer ist, was in deinem Kopf passiert. Es ist Sommer, ich hab das klar gemacht. Sommer ist, wenn man trotzdem lacht. Es ist Sommer, egal ob man schwitzt oder friert. Sommer ist, was in deinem Kopf passiert. Es ist Sommer, ich hab das klar gemacht. Sommer ist, wenn man trotzdem lacht. Sonnendach auf und ab ins Cabrio. Doch ich hab keins und das ist in Ordnung so. Weil das Pass daran dir schnell vergeht, wenn's den ganzen Sommer nur in der Garage steht. Und manchmal, wenn ich das Wetter seh, krieg ich Gewalt, Fantasien und die Wetterfee. Wär das erste Opfer meiner Aggression, obwohl ich weiß, was bringt das schon. Wenn man sie beim Wort nimmt und sie zwingt, dass sie im Bikini in die Norden springt. Ich mach mir lieber meine eigene Wetterlage, wenn ich mir immer wieder sage. Jetzt ist Sommer, egal ob man schwitzt oder friert. Sommer ist, was in deinem Kopf passiert. Es ist Sommer, ich hab das klar gemacht. Sommer ist, wenn man trotzdem lacht. Es ist Sommer, egal ob man schwitzt oder friert. Sommer ist, was in deinem Kopf passiert. Es ist Sommer, ich hab das klar gemacht. Sommer ist, wenn man trotzdem lacht. Wir haben unsere Kulche in die Schacht. Wir nominieren Neuhausen-Karrenzug. Glaskack-Nächsten-Kuchen-Bär und die besten Flieger-Brock-Bär. Viel Spaß! Rotwahl-Deifel! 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 Wuhu! Lieber Sven, wir Rotwahl-Deifeln sind alle nicht wasserschein, außer denen, wo du dir ausdrücklich gewünscht hast. Wir gehen davon aus, dass du es trotzdem akzeptierst, weil wir uns so anstrengend sind. Rotwahl-Deifel! Nichts! Wir gehen davon aus, dass wir einen Kaffee die Lauf membrane machen wollen. Wir gehen davon aus, dass wir einen Kaffee heranb Commissionen hier haben. Wir gehen davon aus, dass wir es so genie分 muncularen,�� dateiert sind, dass wir � 대ransägeύen 선Thank-Standoy verbNathan-Difelung denken. Vielen Dank.